Könnte so nicht kochen. Ah, Nati. Oh! Wow! Carousel. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Heute mal mit einer anderen Perspektive. Und zwar kommt jetzt ein richtig random Video. Wir haben vor zum Kochen, weil ich bin so runtergekommen und sie sagt so, ob ich für sie kochen kann, weil meine Eltern nicht da sind. Und ich kann absolut nicht kochen und du glaub auch weniger, aber ich habe mal irgendwie ein Jahr lang Kochunterricht gehabt und habe keinen Plan mehr. Also vielleicht bringe ich Spiegelei an, wer weiß. Mal schauen, wie das rauskommt. Ich denke, es wird auch nur schlimm, aber wir wünschen euch jetzt viel Spaß. Es ist übrigens 9 Uhr am Abend, also es ist so richtig random. Und ja, es ist jetzt mega ungesund, dass wir das da machen. Ich meine, wir sind am 6 Uhr zur Nacht essen, aber nein. Übrigens, ich sehe, ich habe so richtig chillen Look, also meine Frisur schaut einfach nicht drauf, okay? Wir haben Hörnli. Haben wir überhaupt Hörnli? Okay, Nimmst du einfach nicht Hörnli, einfach so irgendwas anderes. Das ist ja, das sieht, glaube ich, auch gut aus. Krawattli. Krawattli, geil. Hat schon. Wir werden jetzt etwas Neues erfinden. Und das wird so geil sein, dass wir die Erfinder von dem. Machen wir einfach so. So, gut. Was brauchen wir noch? Wir müssen natürlich das Mise en place machen. Ich meine, das haben wir schön beim Kochen gelernt, für die, die Kochunterricht kennen. Also, wir machen zuerst mal Hörnli. Und Hörnli machen wir mit Wasser. Oh mein Gott. Das weiss ich. Wo ist eigentlich unsere Waage? Waage? Haben wir überhaupt eine Waage? Wir haben irgendwo. Da ist die Waage. Nein, die andere. Die mit der Schüssel. Ah, die Drecksding. Oh, Scheiße. Soll ich's machen? Nein, ist gut. Was ist denn das? Wieso willst du nicht sagen? Wir sind noch nirgendwo, also mach. Oh. Ja, okay, gönnen wir uns noch. Das ist, weißt du wie viel? Das ist ur viel. Egal. Ich weiss nicht, ob ich das richtig mache, gell? Ja, sonst ist es auch egal. Jetzt halt verkocht. Die letzten Hörnli, die wir noch haben. Ich mache jetzt da profimässig mit Wow, es sieht sehr gut aus. So richtig milchig. Machen wir etwas mit Eiern? Ja, einfach irgendwas. Wir können ja Eier Spiegelei machen, nachher zerschnitzen, nachher mit dem mischen. Nein, das ist nicht so special. Wir müssen etwas haben, das noch nicht auf dem Markt ist. Und wenn schon, dann wissen wir es einfach noch nicht. Und mit Tomaten vielleicht gar nicht. Tomaten und Eier. Wir hätten noch... Ja, das ist voll schwer. Wir haben jetzt eine bessere Idee gehabt, und zwar, dass wir Bananen mit Nütteli mischen. Also, schau, wir machen es so, wir kochen jetzt die blöden Nüdeli kochen, da unten. Und dann tun wir Bananen vermanscheln. Oh, das ist so hässlich. Wir probieren es einfach, wir sind offen. Ja, die meisten denken, es wäre vielleicht hässlich. Aber wir finden es mega fein. Wir haben es noch nicht ausprobiert, aber... Oh! Wow! Wir haben zwei Bananen, die sehen so aus. Egal. Egal? Hassen wir es. Scheißegal. Also wir machen jetzt eine geile Banane... Wie machen wir das denn? So eine Soße aus Bananen und das ist unsere eigene... Oh mein Gott. Oh je. Hey, das kann doch nicht gut werden. Oh. Abschalten. Im Gang abschalten. Bah! Was machen wir da? Was machen wir da? Ich mach so. Okay, nein, das ist keine gute Idee gewesen. Bah, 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 bah. Das ist so grusig. Wir können so nicht kochen. Oh. Ah, Nati. Was sollen wir denn jetzt schon? Mit Milch hin, oder? Ja. Was wird das? Also währenddem da die Nüdeli schön kochen, tun sie unsere Mischung mit Milch und Bananen sieht verdrücken. grusig aus, Es sieht voll mega Scheiss. Grusig aus. So voll kacke. Es wird richtig nice. Nice. Und wenn das Video online kommt, habe ich Geburtstag. Es sieht geil aus. Wir haben nur so eine blöde Kuchengabel. Alle Gabeln sind Alle Gabeln. Nur die haben wir. Wir haben nur so Dreckskuchen. Oder so Babylöffel. Kuchengabeln. All unsere Gabeln sind. Oh. Ey, du musst umrühren, du musst umrühren. Nimm mit der Gabel. Oh, es sieht nice aus. Okay, ich tue jetzt mal, ich glaube, die sind gut. Sieht voll gut aus. Ja, die sind super. Okay. Wow. Oh, die Hunde sind ja voll fett geworden. Ich glaube, oh. Oh Scheiße, es klebt alles. Oh Scheiße. Mit dem Bananenlöffel. Der Bananenlöffel. Ach du Scheiße. Oh mein Gott. Wir haben jetzt noch ein bisschen Salz rein da. Muss, oder? Sonst wird es echt grusig. Wow, es wird gerade vernebelt. Das ist unsere super geniale Soße, die aus nur Milch und Bananen besteht. Ich liebe Bananen, das ist ja verdammt geil. Ist gut, sehr gut. Das ist verdammt geil. Also wir sind Bananenlover, also von dem her muss es gut kommen, oder? Einfach mal so viel wie halt Platz hat. Viel zu wenig, Alter. Das wird so grusig irgendwie. So, jetzt sehen wir das mal. Ich glaube, ich weiß es nicht. Bravo! So, wir sind jetzt fertig. Wir haben auch noch die Küche schön aufgeräumt. Und jetzt würde ich sagen, tun wir mal tischen. Und dann können wir auch schon probieren. Und es nimmt mich so wunder, wie es wird schmecken. So, also der Moment von der Wahrheit ist gekommen. Wir probieren jetzt das Zeug und ich, keine Ahnung, wie das wird schmecken. Wir haben, glaube ich, viel zu viel gemacht, aber egal. Bereit? 1, 2. Irgendwie geil. Es geht. Ja, okay, es geht. Ich ist schon, also können Sie es essen. Es ist nicht so bananig, wie wir gedacht haben, wenn wir jetzt viel zu wenig Banane da haben. So, ich hatte jetzt die geile Idee gehabt, dass ich meinen Bruder einfach frage, wie er es findet. So, das hat Joel und ich gekocht. Das musst du jetzt probieren. Das sind Bananen drin. Ja. Ist es geil oder nicht? Ist es geil oder nicht? Das heisst, kann man es essen? Willst du alles haben? Aber es ist eine komische Kombo. Willst du ein Statement zwischen abgeben? Also für mich ist es jetzt salzig und süß. Ist das... Das ist wie eine Sauersoße von McDonald's. Mm. Bruh. Das war jetzt mit unserem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Und ihr könnt sie auch mal probieren nachzumachen. Aber jedenfalls gebt doch ein Like. Gebt doch ein Like, wenn ihr es cool gefunden habt oder wenn ihr vielleicht nochmal ein Video wollt, wo so einfach so random Shit kommt. Und was kann man noch sagen? Abonniert mich, wenn ihr kein Video von mir verpassen wollt. Und dann würde ich sagen, bis zum nächsten Mal. Tschüss!